Hallo meine Lieben, herzlich willkommen bei Bastel at Home Kanal. Heute geht es um einen Action-Einkauf. Ich war am Donnerstag einkaufen und ich habe viele schöne Sachen bekommen und das wollte ich euch zeigen, was ich bekommen habe. So, es geht um die Blumen. Die fand ich ganz toll. Das je Packung 95 Cent. Und da gab es auch verschiedene andere, aber ich habe mir die gekauft. Fand ich ganz toll. Die kann man immer wieder für Schmuck oder Gestaltung jeglicher Art, Aufhänger, Alben und so weiter nehmen. Und deswegen habe ich mir gekauft. Fand ich schöne Farbe. Kann man natürlich auch mit Alkoholstift bemalen oder einbrushen mit Embellishment Mousse zum Beispiel. Dann kann man auch andere Farben bekommen. Also es muss nicht weiß sein, kann man auch selber bemalen. So. Dann habe ich mir die Pompons gekauft. Das ist so ein Band mit Pompon. 59 Cent, 2 Meter. Gab es auch in andere Farben, aber ich habe mir in weiß genommen, weil ich wollte dieser Winter, ne, also ein bisschen so weiß, also irisierend, hellblau, blau, ein bisschen so grünlich. Also das werden meine Farben sein in diesem Winter, ein bisschen silbrig. Deswegen bin ich jetzt in diese Richtung. Da kaufe ich mir solche Sachen. Dann habe ich diese 100 Muffinsform genommen. Also meistens meine Tante backt sehr gerne Muffins und wenn sie zu viele hat, dann bringt sie mir ein paar Stück. Und deswegen habe ich 100 Stück für 55 Cent. Warum nicht, ne? Ist ganz billig. So, dann habe ich mal 2 Kleber. Einmal für alles Kleber, 85 Cent, je 100 Milliliter. Muss ich mal ausprobieren, den habe ich noch nie gehabt, deswegen probiere ich mal, ob der wirklich so gut ist und ja, und ob er durchsichtig, so wie steht hier, stark transparente Alleskleber. Ja, probiere ich mal aus und dann schaue ich, ob das nächste Mal auch gekauft wird. So, und einmal Textilkleber. Der kostet 99 Cent, je 100 Milliliter. Ja, möchte ich mal auch ausprobieren. Zum Beispiel, wenn ich meine Glitzersteine beklebe auf Stoff zum Beispiel oder auch Stoff auf Stoff. Das hält nicht immer. Zum Beispiel, ich habe auch für meine Tochter so Mutterpass gemacht und es hat gar nicht gehalten. Ich habe zig Kleber ausprobiert und da war ich wirklich enttäuscht. Und deswegen will ich mal ausprobieren, ob der hält, was er verspricht. So, dann habe ich zweimal Strumpfhose gekauft für meine kleine Tochter. Ja, für 3,99 €. Ja. Dann habe ich mal diese Girlande gekauft, so ein bisschen silbrig. Für 97 Cent, 5 Meter, finde ich ganz toll. Gab es auch in andere Farben, auch schöne Farben gab es da. Aber ich bin jetzt in diesem Bereich da jetzt farbenmäßig, deswegen habe ich mir diese geholt. 9,99 €. Greifen Sie zu. So, dann gab es noch Bullet Journal in klein, auch in verschiedene Ausführungen. Für 1,56 €. Und da ist auch eine kleine Anleitung, wie man das gestalten kann. Finde ich ganz toll. Weil zum Beispiel für Neulinge, die sich nicht auskennen oder möchten ein bisschen Kalligrafie kennenlernen und so weiter, ist das ganz tolle Beispiele. Alles ist natürlich mit diesen Punkten, alles Hilfeführung gesehen und auch zum Beispiel, ne, dass man schnell aufmachen kann. Und das sind 96 Blätter, je 90 Stärke, ja, des Blattes.
habe ich mir geholt, weil ich sehr gerne damit arbeite. Ja, es nimmt viel Zeit, zum Beispiel, wenn man für nächsten Monat was schon gestaltet. Also ich brauche circa so um die 2 Stunden, dass ich für nächsten Monat meine Planung schon gezeichnet habe, ein bisschen dekoriert habe mit ja, mit Alkoholmarker zum Beispiel oder Metallstifte, und deswegen, ja, finde ich ganz toll. So, dann habe ich die 3 Bügelmotive genommen, auch für, ja, für meine Tochter. Muss ich mal probieren, ob das hält. So ein bisschen Glitzer und verschiedene Sachen gab es auch in anderer Form mit Lippenstift und so. Aber ich habe mir diese genommen. 1,49 € finde ich ganz toller Preis. Kosten meistens so ein Stück. Bei anderen Laden kostet so um Dreh 3 € und mehr. Deswegen, was will man mehr? Ja, dann habe ich mir auch so transparenten Glitzerband genommen. Ja, das sieht man auch. 79 Cent kostet er und es sind 2,70 Meter drinnen. Schöner Preis. Warum nicht? So, 9,99 gab es auch in Angebot für 1,55 € und es sind 8 verschiedene, je 3 Meter. Und das kann ich euch zeigen. Gab es auch in andere Farben, in andere Ausführungen. Ja, aber ich habe mir diese in Blau genommen. Ich bin jetzt irgendwie ein bisschen so Blau-Fan dieses Jahr. Und deswegen habe ich mir das jetzt in Blau genommen. Ganz toll. Auch mit Blättern kann man auch so schöne Sachen gestalten. One day at a time. The day, okay. Ah, das sind auch zum Beispiel Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday. Also auch zum Beispiel auch für Planung kann man nehmen. Washi Tape. Also finde ich ganz toll. So, dann habe ich mir Glitter-Karton genommen. 20 mal drin, 99 Cent. Und das ist 16,5 mal 15 Zentimeter. So, ist ganz glatt. Also kein Glitzer, ist wirklich glatt, ist nicht erhaben. Das ist wirklich schön eingearbeitet. Je 2 Blätter sehe ich mal. Schöne Farben. Für Ganzjahr kann man gestalten. Nicht nur für Winter, sondern wirklich ganzes Jahr kann man nehmen. Ganz toll. So, dann habe ich mir den Bullet Journal genommen. Gab es auch in verschiedenen Ausführungen für 3,59 €. Ja, ich habe das ganz schnell genommen und ich habe nicht reingeguckt. Das ist, hier steht auch in Anleitung, dass es 30 mal klar gibt, 30 mal also in Linie, also 30 mal klar, 30 mal in Linienblätter und 30 mal gepunktet. Und das habe ich nicht gesehen. Ich habe nur ganz schnell zugegriffen, aber nicht so schlimm. Kann man auch als Geschenk zum Beispiel weiter verschenken oder selber gestalten. Finde ich die Sticker ganz toll. Auch so Monate. Und ja, schön. So, geht's weiter. So, dann habe ich mir diese Girlanden genommen. Also je Girlande, eine kostet 1,25 € und da sind 2,70 Meter drauf. Und ganz toll, auch changierend, durchsichtig,
kann man immer so Frost und Schnee und dann noch Lichterkette reinmachen und das scheint dann das durch, weil das ist teilweise durchsichtig, also das ist so schön. Ja. Dann habe ich den kleinen Hund gekauft, Plüschhund, 1,99 € für meine kleine Tochter. Ja, riecht nicht nach Chemie oder so, riecht gut und sie wird ihn lieben. So, meistens kosten solche Plüschtiere so um die 5 € und mehr, deswegen 2 €, wow, why not? So, dann habe ich schon ausgepackt, 2 Sets von diese Formsheets genommen. Das sind solche Schaumbögen. Zeige ich mal die Farben. Ganz toll metallisch. Die kann man ganz toll für Schmuck verwenden. Also wirklich ganz gute Sache. Und die kann man auch zum Beispiel die Seite geht das an Bügeleisen oder auch an, wenn man so Glätteisen hat für die Haare. Die Seite wird dann auf heiße Oberfläche gemacht und ganz schnell geformt. Zum Beispiel mit solchen Prägewerkzeug. Ja, zum Beispiel Crafter's Companions habe ich zum Beispiel gekauft. Und dann, wenn man das prägt, dann steht da, also die stehen dann wirklich, weil die Hitze geht langsam weg und dann formt das alles mit diesem Prägewerkzeug. Und dann sieht das wirklich so wie naturell, also aus Natur die Blumen aus. Deswegen, wenn man Möglichkeit hat, sowas zu machen, soll man sowas kaufen. Es ist ein bisschen dick. Ich habe auch andere zum Beispiel Bögen gekauft, die waren teurer, viel teurer, die waren ein bisschen dünner. Aber trotzdem ganz tolle Sache. So, dann habe ich mir noch einmal die Diamantbild gekauft. In Kolibri habe ich gefunden. Ich war übrigens bei Hauptstraße, glaube ich, war das, bei Action und die habe ich da gefunden, habe ich mir gekauft. Und ja, die kostet 3,99 €. Und, Entschuldigung, und die Papiere, was ich jetzt gesagt habe, diese Formsheets, 85 Cent, ja, je 8 Papiere. So. Und das zum Beispiel, die Schildkröte habe ich in 10 Tagen geschafft zu machen. Es geht wirklich leicht und die Anleitung ist auch in Deutsch. Ja, musste ich mal mich korrigieren. Die gibt es auch in Deutsch. Und die Steine sind viel, viel mehr drin. Also wenn man da 1 oder 2 Steine verliert, keine Angst. Da sind so reichlich viele Steine dazu gegeben, auch gute Qualität. Sind auch gut geschliffen, finde ich. Und ja, also die Schildkröte-Bild habe ich in 10 Tage geschafft. Also täglich habe ich so um 2,5, 3 Stunden gebraucht. Es ist am Ende so mühsam und denkt man, oh, wann ist das denn fertig? Aber Ergebnis ist ganz schön. Also es glitzert von allen Seiten und wenn das Licht drauf fällt, also es ist wirklich schön. Also es ist außergewöhnlich. Und sieht man die Arbeit und Mühe, aber es lohnt sich. So, das ist drin. Sie bekommen solche Rolle. Ich habe zum Beispiel das aufgeklebt, also ein Schildkröte-Bild habe ich mit doppelseitigem breiten Klebeband aufgeklebt. Und ja, also da ist zum Beispiel alles, zum Beispiel in einer Farbe steht hier überall ein Buchstabe. Und da kriegen Sie das dazu. Und dann kriegt man diese Wachsplättchen.
Auch wenn das schon, auch wenn die Wachsplättchen schon durchlöchert sind, das ist ein Wachs, da können Sie immer wieder trotzdem bis zum Ende dieser Wachsplättchen benutzen und dann kann man wirklich immer diese kleine Stück Wachs auch reinmachen und Wachs ist Wachs, also bis zum Ende benutzen. Und ja, und den habe ich, den Schildkrötebild habe ich mit doppelseitigem breiten Klebeband aufgeklebt auf eine Leinwand. Und ja, und zusätzlich habe ich noch, weil das so stark ist, diese klebende Fläche, die geht ein bisschen hoch, auch wenn man schon alles belegt hat, und das geht ein bisschen hoch, und dann kann man dann noch zusätzlich mit Metallpins zusätzlich einfach so ein paar Stück reinmachen und das hält dann fest, also dann geht das nicht so auf und da kommt kein Schmutz rein. Deswegen so kleine Anregung von meiner Seite, könnt ihr ausprobieren, ja. So, und dann habe ich noch solche Decke gekauft für meine Tochter, für ein großes Bettchen schon. Ja, finde ich ganz toll. Die kostet 4,95 €. Ja, riecht auch angenehm, nicht nach Chemie. Und ja, einmal waschen und dann beziehen. Und zwei Sachen habe ich noch vom Woolworth. Einmal das. Die habe ich gesehen und da habe ich mich sofort verliebt. Die kostet 2,49 €. Aber die Farben sind wunderschön. Auch so changierend. Ganz toll. Und einmal die 10 Saugknöpfe für Fenster. Für Girlanden, für Aufhänger, für alles Mögliche. Für Winterbilder, für Glitzersteine, wenn man zum Beispiel auf Windradfolie mit Glitzersteine was macht und bearbeitet, also Windradfolie und dann noch Glitter drauf zum Beispiel, dann kann man dann aufhängen und kann man jedes Winter was schön gestalten. Deswegen Saugknöpfe habe ich nicht gehabt, habe ich jetzt mir geholt. Und ja, von meiner Seite habe ich euch alles gezeigt. Ich wollte um ein Feedback bitten. Wenn euch meine Videos gefallen, abonniert meinen Kanal. Das zeigt mir, dass ihr mich unterstützt. Und da kann ich das weitermachen. Das ist so für mich so eine kleine Anregung, dass es doch einen Sinn macht, euch das alles zu zeigen und euch mitteilen, meine Anregungen oder Beispiele. Ja. Wir sehen uns zum nächsten Video. Da mache ich schon Winterdekoration für zum Beispiel für Weihnachtsbaum oder was zum Aufhängen oder für Fenster. Das wird zum nächsten Video, also werde ich euch zeigen. Ich wünsche noch schönen Abend und von meiner Seite schönen ruhigen Abend und bis zum nächsten. Tschüss.